Du gehst so weit, Casanova. Was willst du denn mit deinem Traum? Verschwinde, Cowboy, ihr Kühe melken. Hey, halt wohl, willst du? Das war eben klasse, ehrlich. Entschuldige, großer Häuptling. Jetzt fängt der Laden direkt an, mir zu gefallen. Lass den Quatsch, Jungs. Tauschen wir? Tja! Tja, Tja, Tja! Tja, Tja, Tja! Tja, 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 Tja! Ein Bier für den Mann.